Trotzdem stellt sich die Frage, wollen wir noch ein bisschen erkunden oder was machen wir jetzt? Einfach weiter in die Story? Ja, Story war schon halt auch mal wieder interessant. Aber ich kann nicht mal unterscheiden, was jetzt genau Story ist und was ein Nebenquest soll sein, aber Wir müssen noch die Kopfgelder ja noch machen. Wir haben bis jetzt erst ein. Moment. Ja, okay, Kopfgelder sind ja ein bisschen kapitelmäßig oder levelmäßig. Müsst ihr jetzt schauen, welches Level der zweite nochmal hat. Aber jetzt bei Level 30 könnte es eigentlich gehen. Eben, das steht ja, glaube ich, nicht drauf. Okay. Ah, der da oben müssen wir auch noch machen, der Fischer. Das ist eben der Turm, wo wir nachher noch besichtigen müssen. Hallo. Na, willst du uns angreifen? Greifen Sie mich an! Wie niedlich. Einmal Spezialschuss und weg. Der Eumel. Einfach das Ziel, das ist gut. Autsch. Ahoi! Brause. Magie und Ahoi, gehen wir zum meine Damen und Herren. Ach, ich Also, wollte gerade ein paar Salutschüsse abfeuern. Okay, was verbessern wir jetzt? Muss das hier verbessern? Ja, ich bin jetzt gerade am Schauen. Waffenladen 10% schneller nach. Bringt mir jetzt nicht höchstens. Ja, ich weiß jetzt nicht, ob ich trotzdem wieder wechsle. Es ist nicht mit dem Zauberstab, aber es verwirrt eher, anstatt dass ich jetzt zum Spielen geil finde. Aber natürlich sowas. Das hier sicher. Vielleicht aber auch Antares Hut. Ja, da mag ich die Magie auch nicht. Dann lieber Feuer. Dann würde ich lieber aufs Feuer gehen, der ist viel mächtiger. Und vor allem, wenn ich das halt schon aufgelevelt. Okay. Eher sowas. Okay, es kostet aber recht. Dann meinst du, es reicht? Ja. Und das kannst du ja nachher ausrüsten. Wow. Verdammt viel Geld. Okay, für was? Das Geld war jetzt nur das und für Waffen. Magie ist ja speziell. Können wir mal schauen, wie viele Punkte wir da haben. Blitzanke ist nicht geheimnisvoll. Ah, ja, da hat. Ja, jetzt. Ja. Blitzverteidigung. Waffenladen 10% schneller nach und eben das hier noch. Das ist jetzt nochmal weg 4 schon. Ja, keine Ahnung. Komm schon. Schon wieder bald bleibt. Das ist Frage Nahkampf oder Fernkampf? Ja, ich weiß jetzt nicht, ob da trotzdem, da würde ich wahrscheinlich lieber wieder die Schusswaffe nehmen. Aber dann eher Nahkampf. Nahkampf ist schon fast, naja, wichtiger zum. Ah, Au, ei, oh. Welche nimmst du denn? Was soll ich können? Tollpatz, glaube ich. Ja. Ja, schon, sorry. Ah, das ist schon wieder pleite. Wir müssen wirklich ein bisschen die Aufträge noch erledigen, dass wir das noch ausrüsten können. Aha. Na, das sieht doch wesentlich besser aus. Ja, und mit dem Magie, warte schnell. Das haben wir das ist gar nicht ausprobiert, der Miaotheroid. Ja doch, habe ich die ganze Zeit schon gemacht. Ah, Ist das nicht also? schlecht, aber auch nicht super duper. 54 haben von Magie Leben vielleicht nochmal. Also das hier ist Verteilen. Nicht schlecht. Für manche Gegner, die einfach gleich zu dir reinrennen. Das machen, glaube ich, auch viele Gegner. Ja. Ja, mal Also nicht schauen. Schaden. Der hier, meine ich. Schocker. Ja, entweder mal schauen, was. Ja, weil Heil langt zwar auch fast nicht mehr, aber das wird wahrscheinlich jetzt schon fast 450 oder noch mehr kosten. Ja, ich glaube 354 beim dritten Level. Nicht so. Das heißt, theoretisch könnte ich jetzt einmal mein Schild, Elektroschild Komm, und die Heilung. Okay, Heilung, eben siehst Nein, du. ja, siehst du, kostet schon. Ah, Etwas, ja, mir ist gleich. Kannst auch Schild, will man das noch gar nicht. Machen wir das. Heilung ist ja wichtig. Ja, das Schild ist ja genau das Gleiche, dann braucht man auch weniger Heilung, wenn man mehr ist. Nein, es ist ja kein Schild in dem Sinne, es ist einfach nur ein elektrischer Angriff. Was ist das hier? Also, Oh. 12 von 18 Schätze, wir haben da noch ein paar Schätze vergessen. Ja, die hier, die da drin. Du wirst schaffen, wieder sie gesehen. Ich find übrigens der. Komm mal noch mal zurück. Wir haben auch hier eine schon erledigt. Ah, ist doch einiges. Das ist der. Was? Dein? Ich habe gehört, dass der Grundhäuptling erledigt ist. Ihr wollt euch wohl die Beute krallen. Und wir haben wieder Stütze. Linke Milch verbessert. Ich glaube, was ich habe. Nicht ich. So du, ich weiß es gar nicht. Nein, das hast du. Ah ja. Okay, wo haben wir jetzt den hier vergessen? Kann man auch gerade machen. Eispiratenhauptmann. Aha. Gleich entlang der Meerengen. Weil, was haben wir jetzt da etwa Level 15 umeinander, so gehabt, 10, jetzt 20, jetzt keine Ahnung, 3, nein, nicht mal, der hat nicht mal Level 30 gehabt. Das ist Klausi. Trottelkätzchenburg. Hä, sind wir Ah, da schon? Ah, der Aber hier, können wir- das ist dann Schluss ein Gegner von uns. Okay, Ah, können wir jetzt noch ein E-Boot. Ja, du weißt doch, der mit der, für den müssen wir noch die dritte Buch noch holen. Ja, Aha. Ja, ich glaube, danach wird es schon ein bisschen wieder schwieriger, vorerst. Okay, machen wir jetzt, suchen wir nach dem hier, in der Nähe von hier bei den Meerengen, oder? Mhm. Näher befinden, gleich entlang der Meerengen. Ja, Cthulhu, ja, wissen wir. Übrigens, eben, dort der Pirat da hinten, das Piratenkatzel da hinten, finde ich vom Design her so geil. Ja, Und es sticht irgendwie etwas mit dem wird noch sein, weil es ist auch ein Ding, das raussticht. Ja, alle anderen sehen genau gleich aus. Glaube ich dann. nicht, glaube ich nicht. Okay. Meerenge. Hier also. Hier muss es sich also befinden. Okay. Auf Wahrscheinlich- dieser Insel nördlich hier? Okay. Wo ich gerade auch so über. Ja, ich glaube, es ist dort rechts. Dort, ja, im Turm. Ja, oder mit dem Geist tut's das. Ja. Also, ich bekomme auch einen Eiszauber. Ja, das ist mir lieber gerade mit der. Aua, aua. Nein, komm. Ah, du bist vereist, Junge. Halber Katze am Stiel. Ne, ich bin cool. Ja, das hier muss der Versteck der berüchtigten Eispiraten sein. Sie sind bekannt dafür, kaltherzige Magier zu sein. Okay? Gut, dass wir Feuermagie beherrschen, nicht wahr, Kumpel? Hä? Hä? Franzki? Ja, hä? Aha. Einmal Gratisheilung. Was? Es geht nicht links weiter? Ja. Moment. Also gut, ja, warte mal, geh jetzt kurz mal rechts. Ja. Aua. Du musst angreifen, fast! Angreifen! Ja, okay, man sieht die Eissplitter. Okay, gehen wir jetzt erstmal nach rechts. Da wird's reingehen. Okay, das ist ein bisschen fies mit dem Eis, nur am Boden zwar gesehen, aber Ja, aber du bist ja da immer so fokussiert auf den Angriff des Gegners, das nicht bei. Also links hoch noch. Da können wir uns da kurz wieder speichern. Autsch. Ach, das haben wir alle vermisst, Leute. Ei, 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 ei. Da kannst du noch am Klo Dings ziehen. Spülig. Jetzt müssen wir zurück, Fatzki. Yay. 2 von 5, okay. War ja klar. 3 von 5. Und der Eismagierhut. Jetzt können wir auch so 80 Eismagie. Schatztruhen geöffnet haben. Ja. Da fragt sich ja natürlich, wo werden wir dann gegen Feuergegner antreten? So, dann mal hoch mit uns. Ah, ja, jetzt treffen wir auf den Piratenkapitän. Er wird uns sicher einen kühlen Empfang vorbereiten. Diese verfluchte Feuerpiraten haben euch geschickt, nicht wahr? Wenn es zu kalt wird, kann man sich immer noch zusammenkuscheln. Wenn es aber zu heiß ist, kann man nichts dagegen tun. Moment! Ich werde uns eindeutig geschickt, um die Rechnung zu begleichen. Zeit, die eiskalt Wahrheit ins Auge zu blicken. Übrigens, unsere Wettervorhersage. Es wird eisig kalt. Ja, und Feuer heiß. Kälte ist besser als Hitze. Merkst du? Merkst du? Merkst du? Okay, was ist das? Auf dem wird jetzt mehr als zu Boden achten. Weil die Gegner selber wahrscheinlich. Also der hat uns einmal getroffen. Oh. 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 Oh, der hat auch noch einen Trick auf den Feld tot. Okay. Aber damit war jetzt damit klar. Kommt runter. Autsch. Nein. Also keine Feuermagie, aber dafür ein hübscher Blitz ist verschwendet. Aua. Theoretisch das Schild auch nicht schlecht. Ach, jedes Mal springt er hoch, wenn ich das Ding einsetze. Das ist ja unfair. Bitte runter. Ich habe hier eine ganz hübsche, heiße Nachricht für dich. So, gib ihm noch. Ja. Und der nächste Boss. Also in der Aufnahme haben wir wirklich viel Bosse gehabt. Auch natürlich, da wird für jede Folge gibt es einen Boss oder so. Keine Garantie drauf, Leute. Je nachdem, wie ich es zusammenschneide. Die Eis- und Feuerpiraten scheinen schon lange eine Fehde zu führen, nicht wahr? Mehr Schätze für uns, also miau. Oh, Level 31. Brauchen wir zwar nicht, wir sind schon wieder voll geheilt. Nee, Eiszauberstab. Natürlich. Level 9. Ja, mit dem Verlangsamen könnte es schon auch interessant sein. Das dürfte jetzt gerade der letzte Schatz gewesen sein, auch wenn es jetzt nicht angezeigt hat. Und? Oh, danke. Ja. Ein hübsches Geschenk für Fatzki. Ja. Ah, trotzdem, ich will jetzt mal kurz das Eiszauber ausprobieren. Ja. Ja, aber verlangsamen war ja schon mal. Ah, vor allem mit dem Blitz vielleicht fällt und dann verlangsamen. Wird schon nicht schlecht sein. Kein Gegner hier. Nur die Piratenschiffe. Oh, ui, okay, machen wir halt ein Schiff. Da haben wir noch den Angler. Hey, Moment, da haben wir einen Angler. Vielleicht bekommen wir noch wirklich noch einen Angler. Ups, Entschuldigung, ich wollte dich nicht angreifen. Junge. Ups, falsche Taste. Also die Reichweite ist auch nicht mehr so toll. Ja, okay, mit dem Einfrieren würdest du auch nicht viel mehr. Ah, er klingt ganz nach dir, Fatzki. Gerade nur aus Versehen dem noch gehalten. Falls ihr darauf wartet, dass ich mich dafür bedanke. Danke. Das werde ich nicht. Also lasst mich in Frieden. Wow, griesgrämig und undankbar. Ah, nimm die Angel! Witzbold. Ihr beide erinnert mich an jemanden, denn ich habe eine Idee. Wenn ihr mir bei etwas helft, bekommt ihr meinen höchstpersönlichen Schatz, die Angelrute. Da habt ihr plötzlich den Ding. Seht ihr den Katzenfisch da drüben? Ja, knapp. Also dort, wo wir jetzt die ganze Zeit eben dann angeklickt haben, nicht wussten, was Genau. Jetzt kommt. Ich möchte, dass ihr ihn fangt. Und wie? Lockt den Katzenfisch von hier nach da. Okay, wie? Oder ist das zu kompliziert für Piraten? Ehrlich gesagt schon. Ah, komm schon, Kumpel, den zeigen wir's. Okay, Batzki, gehen wir uns in die Nähe von ihm. Aha. Nein, warte kurz. Jetzt. So. Runter. Nein, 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 nein. Runter. Braves Fischlein. Ha. Lass mich mal warten, das muss man jetzt wirklich. Okay, man kann das jetzt fast nicht bei jedem Dings machen, aber. Aber jedes Mal da in das Netz rein. Nein, aha. Wie jetzt beim anderen, wo wir gehabt haben. Weiss Auf nicht. jeden Fall, hast du kurz das Plopp-Geräusch gehört? Mhm. Das klang wie beim Pokéball. Ja. Oh. Ah, gar nicht so übel. Ihr könnt diese Truhe als Belohnung haben. Ja, wegen dieses höchstpersönlichen Schatzes. Na, Grieskram? Ihr habt nur einen Fisch gefangen und wollt meinen Schatz haben. Ich schwöre Diese jungen Kätzchen von heute. Nein, ihr müsst erst alle legendären Katzenfischen fangen. Alle. Wir haben sie bei. Was? Wir haben sie bei sie die Pätzigen Vier genannt. Mein Sohn. Ja, Katzenfisch. Mein Sohn hat davon geträumt, sie alle zu fangen. Erledigt das für mich und mein Schatz gehört euch. Wir müssen also nur Miauritius erkunden und die pelzige Vier zu fangen. Hey, dein Schatz gehört so gut wie uns, Griesgram. Vier oder drei? Fische, Katzenhut. Naja. Füge dein Feind im Wasser für. Aha. Okay, das heißt also, wir könnten theoretisch jetzt vom Land aus Gegner mehr Schaden verursachen, wo im Wasser sind. Umgekehrt. Also, wie, Nein, also das heißt, es ist genau so. Aber wo müssen wir sehen, nach denen suchen und dann anschauen? Meinem Dorf haben wir dabei so ein Ding gehabt. Man kann jetzt schauen, ob das jetzt freigeschaltet worden ist. Und der jetzt. Und dann natürlich noch die Trophäe abholen. Warte kurz, da lang? Nein, da lang. Da. Ja. Ob das schon so etwas ist. Hä? Hallo? Anscheinend noch nicht. Bleib Aber mal dort. So, ich komme gleich, Fatzki. Dann ist es also nicht das. Ja, ist doch nochmal etwas anderes vielleicht. Vielleicht ist das nachher kombiniert mit dem Schatz am Schluss. Oder es geht nach Reihenfolge. Ja, weiß ich. Also, wir haben jetzt nun den Eispiratenkönig besiegt. Tja. Ah, ich habe gehört, dass der Eispiratenhauptmann erledigt ist. Ihr wollt euch wohl die Beute krallen. Ei. Nö. Joho! Oder Pulle voll Milch. Magische Milch. Stell einen ganzen Mana-Kristall wieder her, wenn du deinen Feind besiegst. Okay. Ah. Alles klar. Definitiv. Das wäre jetzt der nächste. Der wäre jetzt Klausi, der müssen wir erst noch finden. Sein letzten Buch. Ja, aber da müssen wir eigentlich schon mal ab. Da Ja, kann man ja das eigentlich fast nicht. Der hier wissen wir auch schon, wo er ist. Plus, minus. Ja, ich glaube, die anderen können schon auch ein bisschen länger dauern, bis man die. Ja, besonders die Ente hier. Aber Klausi ist der nächste, wirklich? Mhm. Der Feuerpirate? Abendlichtinseln. Okay. Wo die wo sind? Ich weiß es nicht, aber wir werden es bald rausfinden. Aber erst bei der nächsten Episode. Magie, wir haben nochmal Magie gekriegt. Jetzt ist schon wieder. Ja, der Eiskristall, also Eis, Ah, okay. Eis, Abendlichtinsel, also hier. Ah. Wahrscheinlich das hier. Ja, das ist ihr Versteck. Katsulu müssen wir natürlich noch besiegen, Ja, das aber ist auch und alles gegen Schluss zu wieder. Wahrscheinlich. Hier ist der Klausi. Turtelkätzchen eben. Die Frage stellt sich nur, hat er sich hier die Höhle versteckt oder da? Oder vielleicht hier doch im Norden. Also das hier müssen wir, das haben wir auch schon abgeklappert. Die Insel könnten wir noch. Ja, da ist nochmal noch ein Schatz, wo man muss irgendwo her. Ja, vielleicht ist das hier ein Symbol dafür, dass es eine Höhle ist. Vielleicht aber auch nicht. Nein, ich glaube, das ist. Ob das vielleicht etwas markiert, ein spezieller Schatz? Ist ja echt auffallend gerade, ja. Oder jetzt mit den. Nein, die Dings kann es nicht sein. Aber das ist jetzt. Aha, oder ist das nur der Wegweiser? Das sind nur die Wegweiser-Dinge. Schau, da haben wir gerade einen und zwei. Das ist ja der da. Und der da hinten. Nichts Ah, okay, Spezielles. Okay, gut. Da sind sie also nur also unnütz. Okay. Schade. Naja, Ich könnte fast ein bisschen, ich weiß nicht, wie viel, es geht nicht viel Gold, aber man könnte eigentlich fast ein Gold farmen. Innen, raus. Einfach schon wieder 15.700. Oha. Auch Ah ja, dank, natürlich mit den zwei Dudes. Ja, und eben dann noch hier natürlich der Milchkrug. Ja, könnte man. Warte mal. Vielleicht nehmen sie sogar gegen irgendetwas. Mein, das geht auf Betreffen Mana zurück. Ja, eigentlich auch nicht doof, aber Oder jeder magische Beutel erhält einfach eine Chance für 1 zu 5 kostenlosen Zauber zu wirken. Ja, das finde ich jetzt nicht so interessant. Theoretisch doch, weil du Ja, auch, aha, so mit dem Spiel, ja. gratis Heilungszauber. Weiß nicht. Nehmen wir mal mit, aber ich glaube weniger, dass ich ihn benutzen wird. Ah ja, das Konzert geht trotzdem am nächsten Mal. Ja, das machen wir beim nächsten Mal sicher. Aber vielleicht werden wir auch zuerst noch die Map ein bisschen erkunden nach dem letzten Klausi, seinem Buch. Da könnten auch Klausi natürlich seine Kopfprämie einkassieren. Die Fische müssen wir natürlich auch finden. Ah, goldener Turm. Wo wir nicht wissen, wo wir die Schlüssel nicht, wo wir die Schlüssel können finden. Zwillingsstadt. Ja, also da jetzt eine Übersicht zu bewahren, klar mit die Ausrufezeichen, auf was man alles kann machen und wie und wo. Ich glaube, ich wäre ziemlich verloren, wenn ich jetzt nicht irgendwie noch du irgendwie noch Ideen bringst, wo man als Nächstes an soll und was man muss machen. Ja, also wirklich teilweise, ich finde, da müssen sie schon ein bisschen was anderes bringen. Wir haben jetzt, guck mal, wir haben schon 84 von 162, wir haben schon mehr als die Hälfte der Truhen schon geplündert. Ja, ich glaube, es ist vielleicht mehr mit dem Angriff und was auch immer und weil es halt jetzt so ein bisschen open-worldiger ist, aber ich glaube, so Story oder mit den Quests alles ein bisschen magerer oder ein bisschen weniger. Dafür halt viel andere Sachen wie mit den Rätseln und so. Ja, Also würde ich sagen, machen wir jetzt mal Schluss für heute, Fatzki. Ja. Das war's für heute, vor Leute. Es gibt jetzt leider nichts mehr Aha, auf. Warte mal. Oh. Könnte schon auch nicht schlecht sein. Könnte, ja. Ja, also in dem Fall danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video von Cat Quest 3. Miau, genau, und raus und ciao und bau, was auch immer. Tschüss. Ja. Bis bald. Miau und wups, wow.